März von Johann Wolfgang von Goethe, gelesen für LibriVox.org März Es ist ein Schnee gefallen, denn es ist noch nicht Zeit. Was von den Blümmern ein, was von den Blümmern ein, wir werden hoferfreut. Der Sonnenblick getrügt, mildem Flaffenschein, die Schweibe selber lüget, die Schweibe selber lüget, warum sie kommt allein. Sollte ich mich einzeln freuen, bin auch der Frühling nah, doch kommen wir zu zweien, doch kommen wir zu zweien, gleich ist der Sommer da. Ende vom März Diese Aufnahme ist in der Public Domain.